Bonjour, wir begrüßen dich herzlich für unser Spruchtraining für daheim und heute schwätzen wir über Ziffern. Die erste Übung, die wir euch proposieren, ist die für Ziffern mal zu schreiben. Du holst ein Blatt oder du holst ein Heft und da geht es los, die fängt an. 1, 2, 3 und dann fährt es weiter. Und da guckt ihr einfach mal, wie weit ihr könnt, ob das schon bis 10 geht oder ob es doch nur noch mehr weit geht. Eine zweite Übung, du machst die Geräuschzahlen. 2, 4, 6 und so weiter. Die kann ich noch für drin absuchen, an der Hoffnung, dass den Automatismus von den Zahlen noch erhalten bleiben ist. Da macht einfach als Leier so 2, 4, 6, 8, 10 und so weiter und dann noch diese geschrieben. Die können doch die ungeholte Ziffern abschreiben. 1, 3, 5 etc. Die Betroffene fährt weiter. Und dann ist die Sache mit den 10er-Reihe, dann holt er 10, 20, 30, nämlich die 4 drin absuchen und dann so notieren. Und da fuhren wir einfach 100 mit den Ziffern. Und das kann sein, dass das mich schwerer ist, weil das nicht ein Leier ist, die man nicht so auswendig am Kopf. Du musst in daran denken, und holen wir 10, 9 und die Betroffene fährt weiter. Nachdem wir Ziffern abgeschrieben haben, probieren wir mal zu gucken, wo finden wir Ziffern am Alltag. Es ist wichtig, auf die Sicht zu gehen und die Ziffern und sie zu sammeln, den ganzen Tag über. Wo finden wir Ziffern? Die erste Sache ist auf der Uhr. Wenn man an der Küche sieht, die Uhr vom Schäfchen oder die richtige Uhr, da kann ich immer mal gucken, wie viele Uhr es sind. Und haben wir alle ein paar Ziffern gesammelt. Den Datum gucken im Kalender, wie der ist heute, das ist heute der 6. haben wir alle eine Ziffer. Und dann gehen wir raus, wir fahren mit dem Auto irgendwo hin, als Begleitperson nebendran, dann gucken wir die Autosplacken. Da hat es Buchstaben plus Ziffern. Und auch wenn ich das nicht hart möchte und hart absieht, kann ich es einfach für sich suchen. Und daran denken, daran gucken, Ziffern, schon mal Ziffern, ich will wissen, wie eine Ziffer ist, ein bisschen denken, wie es dann noch hart zu schwätzen. Die Schilder auf der Straße, schon mal 30, schon mal 50 oder so. Und dann geht es weiter an der Küche, wo steht durch und auf den Verpackungen, die auf der Mülle stehen, 1 Liter, 1,5 Liter, die hat um Butter stehen 250 Gramm. Auf alle Verpackungen steht normalerweise Gewicht drauf und das sind andere Ziffern, die wir können hart schwätzen und uns damit konfrontieren. Und dann holen wir die Rezepte, von denen etwas backt, etwas kocht, die Ziffern stehen, wie viel brauche ich von allem, ich brauche 100 Gramm Mehl, ich brauche 250 Gramm Butter. Da können wir alle Ziffern lesen, mit Quantitäten, die wir auch vergleichen damit. Und unter dem Thema Ziffern können wir darüber schwätzen. Und dann hat er die Gitarrkaffen, hat er gelöscht, ein Käsenticket mit den Preisen, was steht da drauf, Ziffern. Was hat alles gekostet und was ist ein Total, wie viel man schon kriegt, mit Ziffern. Und dann Telefonsnummern kann ich verhalten, sind dann auch vielleicht schon Leute, die nach Telefonsnummern am Kopf haben, die automatisch sind. Und wenn das lange Handysnummern sind, entweder wir verhalten sie oder wir lesen sie einfach hart auf. Wichtig ist, Ziffern zu konfrontieren, sie zu sammeln und nicht sie zu evitieren, weil ich denke, ich kann sie sowieso nicht. Wichtig ist es, den Patienten zu stärken. Auch wenn ihr 12,5 nicht ausschwätzen kann, hier steht nicht, dass ihr nicht zählen kann. Ihr kennt die Expression, ihr kann nicht bis 3 zählen. Das hat nichts damit zu tun. Wichtig ist es, ihm immer gut Gefühl dabei zu gehen, an ihm Gefühl zu gehen, dass ihr nicht kann, für ihn immer positiv zu stärken. Sein Wissen bleibt neben statt nämlich. Ich schlage mich Leute auf keinen Fall mit dumm. Ich komme da zum Beispiel, und zwar fängt man mal an mit dem Schriftbild. Das heißt, da fängt man an zu schreiben. Das ist ein 5, ein 5. Und dann haben wir eben das Bild, wo wir 5 von. Darauf sind wir noch die Würfel, wo wir die 1, 2, 3, 4, 5 Punkte können aufzählen. Zum Beispiel heute Würfel, stehen ihnen darüber als Beispiel. Und dann bleiben es eben noch Quantitäten. Wie viel Steine haben wir, dass statt eben ein 5 ergibt. Ganz oft klappt Quantität ganz gut bei den Leuten, aber wir machen aber trotzdem eben auch für den positiven Aspekten zu schaffen, für ihnen auch ein Selbstwertgefühl zu geben, für ihnen ein Kalkulator zu machen, dass sie es dadurch können.
Wie immer könnt ihr das Übung auch erweitern. Die könnt eben einer Zahlen holen, die könnt auch viel Quantität, du mal eben Stängel, du könnt auch Bicker holen, die könnt auch für die Naschlich könnt auch Kamellen holen oder Schokolade. Du könnt auch ganz kreativ sein, weil ihr eben da jemand in ihrem Stot fand. Was die Würfel angeht, das noch kein Muss sagt, du könnt die Übung eben bis 6 machen, von 1 bis 6. Du kannst auch ganz kreativ sein. Voilà. Eng aner Übung, die wir schon noch dabei setzen, als die vom Lesen von diesem Tableau, die fängt an zu lesen, 1, 4, gring, 1, gring, 3, 4. Es geht darum, Ziffern mit den Farben zu kombinieren. Und es soll so viel wie möglich fließend kommen. Wir setzen nicht nur noch ein paar andere Tableaus auch unter Next dabei. Soweit zum Thema Ziffern. Wir wünschen euch viel Courage und viel Spaß beim Üben. Wir sagen nicht merci. Und bis nächstes Mal.